Die Hölderlin-Woche endet mit dem wunderbaren ersten Kapitel von Brot und Wein, gesprochen von Matthias Wiemann. Die Aufnahme ist etwa 60 Jahre alt und die schönste, die ich finden konnte, von diesem langen Hölderlin-Gedicht. Verbunden ist damit der Wunsch für schöne Feierabende. Täglich, euer Ernst. Brot und Wein. Ringsum ruht die Stadt. Still wird die erleuchtete Gasse, und mit Fackeln geschmückt rauschen die Wagen hinweg. Satt gehen heim von Freuden des Tags zu ruhen die Menschen, und Gewinn und Verlust wäget ein sinniges Haupt wohlzufrieden zu Haus. Leer steht von Trauben und Blumen, und von werkender Hand schweigt der geschäftige Markt. Aber das Saitenspiel tönt fern aus Gärten. Vielleicht, dass dort ein Liebendes spielt, oder ein einsamer Mann ferner Freunde gedenkt und der Jugendzeit. Und die Brunnen, immer quillend und frisch, rauschen an duftendem Beet. Still in dämmeriger Luft ertönen geläutete Glocken, unter Stundengedenk rufet ein Wächter die Zahl. Jetzt doch kommet ein Wehen und reget die Wipfel des Hains auf, sie und das Schattenbild unserer Erde, der Mond, kommet geheim nun auch. Die schwärmerische, die Nacht kommt. Voll mit Sternen und wohl wenig bekümmert um uns, glänzt die Erstaunende dort, die Fremdlingin unter den Menschen, über Gebirgeshöhen, traurig und prächtig herauf.